Es ist ein Traum für alle Modelleisenbahnfreunde. Ganze 11 Modellanlagen in einer Halle. Laut Veranstalter Volkshochschule Balingen ist es die größte Modellbahnschau zwischen Stuttgart und dem Bodensee. Dieses Wochenende ist sie in der Volksbankmesse in Balingen zu sehen, aufgebaut vom Modellbahntreff der Volkshochschule Balingen und weiteren Clubs und Vereinen aus Stuttgart, Herrenberg, Filderstadt und dem Donautal. Es ist die Liebe zum Detail, die Freunde von Modellbahnschauen immer wieder fasziniert. Durch den Ideenreichtum kreativer Hobbybastler entstehen Landschaften so vielfältig wie die Realität und Situationen, die bis ins kleinste Detail ausgearbeitet sind. Der Fantasie sind keine Grenzen gesetzt und im Gegensatz zu anderen kreativen Tätigkeiten sei Nachmachen erlaubt, sagt Organisator Bernd Bleibler. Das heißt, da wird gedanklich geklont, sagen wir mal so. Und das ist zulässig. Wir freuen uns, wenn viel fotografiert wird, denn es zeigt, die Leute haben ein Interesse und sehen etwas, was fotografierenswert ist. So mache ich es auch. Wenn ich durch eine Messe gehe, dann schaue ich nach, außer, oh, das könnte man auch mal umsetzen, dann wird das fotografiert. Bleibler hat den Modellbahntreff Balingen aufgebaut, auf Betreiben der Volkshochschule hin. Die bietet jedes halbe Jahr Modelleisenbahnbau als Kurs an. Es wird also nicht nur gebaut, es werden grundlegende Techniken erlernt. So mancher sieht dann sein altes Hobby mit ganz neuen Augen. Er kam mit seinem Enkel vor ein paar Tagen mal vorbei und hat sein Enkel mir erzählt, Opa baut die ganze Anlage ab. Da habe ich gesagt, ja, was ist los, was ist? Sagt er, ihm gefällt seine alte Anlage nicht mehr. Jetzt weiß er, wie man es richtig macht, jetzt hat er alle abgerissen, jetzt baut er daheim eine neue Anlage. Dann haben wir den Enkel wieder beruhigt, der bekommt wieder eine. Vor allem den Nachwuchs will die Volkshochschule Balingen an den Modellbahnbau wieder heranführen. Denn das sei ein Bildungsthema, sagt Ottmar Erath, Leiter der Volkshochschule Balingen. Die Klassiker, das sieht man auch heute am Publikum, sind die Opas, die da sind, und das sind viele noch aktive Modellbauer. Danach fehlt es aber. Die Generation der Söhne ist nur noch weniger vertreten. Und wir wollen jetzt versuchen, für die Kinder und Jugendlichen wieder neue Angebote zu machen in diese Richtung. So hat die Volkshochschule Workshops für Kinder und Jugendliche veranstaltet. Die Ergebnisse brauchen sich in der Volksbankmesse nicht hinter den Werken der Hobbytüftler zu verstecken. Bernd Bleibler hat die Kurse für Kinder geleitet. Die haben ein weißes Blatt bekommen, da waren 2 Schienen drauf. Und da habe ich den Kindern gesagt, also wir wollen euch ja die Technik vermitteln. Also ich brauche einen Berg, ich brauche eine Straße, brauche einen Gehweg, dann kommt ein Haus und Bäume kriegt ihr zur Verfügung. Jetzt hätte ich gerne mal auf dem Papier eine Zeichnung, wie ihr das euch vorstellt. Trotz gleicher Vorgaben sah jedes Modul am Ende anders aus. Jetzt will die Volkshochschule Balingen eine Jugendtechnikschule aufbauen. Modellbahnbau wird dort einer der Kurse sein. Wer sich die verschiedenen Anlagen aus Balingen, Stuttgart, Herrenberg, Filderstadt und dem oberen Donautal selbst anschauen möchte, hat noch am Sonntag dazu Gelegenheit.